Ja, fein, ist nämlich lecker. No? No, das ist nämlich auch saftig. Nie so trocken wie eine Möhre. Na? Hm. Die Luli weiß ja gar nicht, was gut ist, ne? Das ist ja mal was Neues, dass meine Plecke die was frisst, was die Luli nicht frisst. Jetzt musst du die Schnute putzen, ne? Und überall der Erdbeersaft dran. Gurke, du. Das ist nämlich lecker. Ja, das ist gut.